Wenn ein Kunde uns damit beauftragt, seine gefährlichen Werkstattabfälle abzuholen, war es in der Vergangenheit so, dass wir das mit mehreren Fahrzeugtypen machen mussten. Remondes Industrieservice hat sich daraufhin Gedanken gemacht und ein Mobiware-Fahrzeug entwickelt. Mit diesem Mobiware-Fahrzeug haben wir die Möglichkeit, bei den Kfz-Werkstätten alle Abfallfraktionen, die dort anfallen, mit einer Anfahrt abzuholen. Das sind zum einen die ölhaltigen Betriebsmittel, zum anderen haben wir dann die Möglichkeit, Kühlflüssigkeit, Bremsflüssigkeit, Altöl und Bleibatterien ebenfalls mit dem gleichen Mobiware-Fahrzeug abzuholen, sodass der Kunde die Möglichkeit hat, mit einer Beauftragung an Remondes alle seine Abfallfraktionen im Bereich Werkstattabfälle loszuwerden.